Hallo zusammen und herzlich willkommen bei Oizo Music. Mein Name ist Phil und heute schauen wir uns das zweite Album von Paul van Dyk an, und zwar Seven Ways, was 1996 veröffentlicht wurde. Wir schauen uns aber nur das Standardalbum natürlich an. Veröffentlicht wurde das zweite Album von PVD erneut auf dem Kultlabel MFS aus Berlin, wo es damals noch ansässig war. Und es wurde sogar vom britischen DJ Mag Magazin zum Album des Jahres 1997 gewählt, was damals für eine deutsche Produktion ein großer Erfolg war, muss man sagen. Was Seven Ways von der Masse der damaligen Veröffentlichungen abhebt, ist eine emotionale Handschrift. Also Paul van Dyk hat hier eine Klangwelt erschaffen, die sich weniger über den Clubmoment als vielmehr über eine tiefe, fast schon melancholische Weite definiert. Es ist diese spezielle Balance zwischen puristischen, treibenden Trance-Rhythmen und diesen unverkennbaren sphärischen Flächen, die dem Album eine fast cinematische Qualität verleihen. Beim Großteil der Tracks war erneut Johnny Klimek mit an Bord als Co-Producer und Engineer. Er war auch zur damaligen Zeit der wichtigste Partner von Paul van Dyk, kann man sagen, der ihm halt, habe ich ja schon im ersten Album-Review erzählt, dass er sehr wichtig war für Paul van Dyk, was einige Mixing-Sachen angeht. Und hat der Paul van Dyk selber in einem Video erwähnt. Bei dem zweiten Album hier war auch Jens Wojna mit beteiligt an 2 Tracks. Das ist der damalige Co-Producer gewesen, unter anderem der bei Cosmic Baby auch mit beteiligt war. Das kam halt dann auch wieder zustande durch das MFS-Label wahrscheinlich. Man kannte sich dann halt und so kamen die Connections zustande. Als nächstes kommen wir dann zum Song-by-Song-Review. Also ich gehe jetzt jeden der 11 Tracks durch. Wir fangen natürlich von vorne ein. Als erstes haben wir den Track Home. Das ist ein sehr gelungener Einstieg, wie ich finde. Ist ein sehr verträumter, ein entspannter Instrumental-Trance-Opener. Ist co-produziert worden von Jens Wojna, was ich vorhin schon erwähnt hatte. Und die relativ dezent gehaltenen Vocals im Hintergrund, ich habe jetzt gesagt Instrumental und benenne jetzt aber Vocals. Für mich ist es halt trotzdem ein Instrumental, weil das sind halt nur, es sind keine Vocals in dem Sinne, es sind eher einzelne Wörter, die mit dezent im Hintergrund mitlaufen. Deswegen da nicht jetzt verwirrt sein deswegen. Diese Vocals stammen von Natascha Seidel, die dann später den Paul van Dyk auch geheiratet hatte. Der Track setzt sofort die richtige Atmosphäre für das, was auf dem Album noch kommt. Als zweiten Track haben wir dann Seven Ways. Knüpft quasi nahtlos auch an den ersten Track an, kann man sagen, von der Stilistik her. Ist halt so ähnlich wie der Opener, auch wieder ein sehr entspanntes Trance-Instrumental, sag ich mal. Und das ist auch wieder das erste Mal, wo der Johnny Klimek dann als Co-Produzent und Engineer aufgetreten ist. Danach noch mehrfach, aber das erwähne ich nicht jedes Mal einzeln. Und Seven Ways ist dann auch der erste Track, bei dem wir uns die Hörprobe anhören. Track Nummer 3 ist Heaven. Das ist ein Track, der ist deutlich forscher, kann man sagen, gegenüber den ersten beiden Tracks. Und ich persönlich hätte bei dem Namen Heaven, da denkt man ja eigentlich eher an ein entspanntes Lied, an ein relativ melodisches Lied, ist aber in dem Fall ein sehr forsches Lied, was für mich nicht ganz die Qualität von den ersten beiden Tracks erreicht. Ist ein recht solider Track, auch wieder mit Natascha Seidel am Mikrofon. Track Nummer 4 wäre dann I Like It, was dann wieder eine überaus entspannende Nummer ist, handwerklich auch top gemacht, gibt's nix, ist aber melodisch für meinen Geschmack ein bisschen zu monoton gehalten, also es plätschert ein bisschen sehr vor sich her und geht keine großen Wagnisse ein, also ist ein solider Track, für mich jetzt kein Highlight unbedingt auf dem Album.
Track Nummer 5 ist Come and Get It, ist ein Track, der wieder mal durch seine verträumt atmosphärischen Abschnitte punktet, vor allem halt mit den Flächen natürlich. Ansonsten auch der Track für mich nicht herausragend, hat auch einige stöhnende Geräusche, um es mal so zu formulieren. Für diejenigen, denen das gefällt, mag der Track natürlich großartig sein. Also für mich persönlich auch ein solider Track, aber kommt für mich auch nicht ganz ans ganz obere Regal ran, sag ich mal. Dann haben wir Track Nummer 6, das ist, da bin ich glaube nicht der Einzige, der das so sieht. Der Track ist das absolute Highlight vom Album, hat einen genialen Chill-Out oder auch Downtempo-Flair, ist also kein typischer Trance-Track, kann man sagen, ist halt eher ein bisschen gechillter, aber mit ganz tollen Melodiemotiven, die wahnsinnig verträumt auch gehalten sind, ganz toll. Und was bei dem Track sehr interessant ist, der soll wohl, den Credits nach zu urteilen, soll der wohl stark inspiriert worden sein von einem Track von Electronic. Also Electronic ist eine Band, die wurde damals, ist quasi wie eine Supergroup aus Bernard Sumner, Johnny Marr und Karl Bartos. Also Karl Bartos natürlich Kraftwerk, Johnny Marr von The Smiths, der Gitarrist, und Bernard Sumner von unter anderem Joy Division. Ja. Und da gibt es auch einen Track, ich habe da recherchiert, ich konnte es leider nicht rausfinden. Es gibt einen Track, der heißt Forbidden City, da wäre das eigentlich naheliegend, dass das der Track ist, von dem Paul von Dyk inspiriert wurde. Ich habe mir den Track angehört, ich kann keinerlei melodische Ähnlichkeiten raushören, deswegen, falls das irgendeiner von euch weiß, bitte mal in die Kommentare schreiben, woher da die Inspiration stammt. Also das muss ja von irgendeinem Song, wahrscheinlich von Electronic muss das theoretisch sein. Sehr gute Mixe von Forbidden Fruit gibt es auch gab ja 2 Singles, die heißen Forbidden Fruit Part 1 und dann Part 2 kam dann auch nochmal raus. Da sind auch einige sehr gute Mixe drauf, also für die Leute, die das noch nicht kennen oder die sich noch ein paar andere Mixe von dem Track anhören wollen. Da könnt ihr mal nachgucken, da gibt es einige tolle Tracks darunter. Und wer interessiert dran ist, wie eine verbotene Frucht klingt, einfach mal hinhören. Dann kommen wir zu Track Nummer 7, das ist Beautiful Place. Ist auch wieder sehr solider Trance, mit diesmal sehr schön Piano-Licks, also sind so ein paar Piano-Elemente mit dabei. Interessant ist hier auch vom Hintergrund des Tracks her, und zwar wurde der Track produziert diesmal von dem Amerikaner Warner Poland, also der steht als Producer mit dabei, und Johnny Klimek war diesmal nur als Writer dabei. Da gehe ich mal von aus, dass die sich wahrscheinlich, sind ja beides Amerikaner, man kennt sich wahrscheinlich, und irgendwo hat man dann diesen Warner Poland mit dazugeholt als Producer. Also ist meine Vermutung, wie gesagt, das ist nur hypothetisch, keine Ahnung, ob es so war. Insgesamt ist das auch wieder ein sehr solider Song, der auch die Stimmung vom Album wieder weiterhin sehr gut auf einem ähnlichen Level hält. Track Nummer 8 ist dann für mich höchstwahrscheinlich, oder ja, es ist für mich der schwächste Track vom Album, und zwar People. Ist mir persönlich zu monoton geraten, arbeitet sehr viel mit Vocalspielereien, also was ich sehr interessant mit dem, wahrscheinlich, es klingt für mich immer nach dem Wort People, was immer so ein bisschen spielerisch mit ein paar Vocalfetzen so, versucht wurde, so ein bisschen groove-mäßig zu bearbeiten, und in dem Sinne ist es auch interessant, aber ist für mich, wie gesagt, trotzdem einfach zu monoton. Was auch noch hinzukommt, das ist eigentlich auch der Track, der für mich am ehesten fast schon Richtung House geht. Also hat ein paar Elemente, die sehr House-lastig sind. Also ist fast eher House wie Trance, würde ich persönlich sagen. Ist auch wieder gut produziert, keine Frage, aber wie gesagt, im Vergleich zum Rest für mich persönlich ein bisschen unauffällig. Außer natürlich den Vocal-Anteilen darin, das ist klar. Track Nummer 9 wäre dann The Greatness of Britain. Das ist erneut wieder sehr melancholisch mit sehr schönen Flächen, und diesmal ist hier mit dabei gewesen ein Paul Browse.
Paul Browse oder Paul Browse. Ist wahrscheinlich auch wieder von der American Connection mit Johnny Klimek und so, gehe ich mal von aus. Für mich eher negativ ist leider, dass der Track sehr lang geraten ist. Also geht es mit 8,5 Minuten halt wirklich üppig lang. Und vor allen Dingen halt für das, was er musikalisch bietet. Also ne, da hat halt, die melancholischen Flächen sind sehr gut, aber die melodischen Motive sind jetzt nicht so ausgefeilt, dass man da sagen kann, ja, das rechtfertigt da 8,5 Minuten. Also für meine Begriffe ist, wie gesagt, auch ein guter Track. Kein Ding, gerade das Melancholische daran top. Aber ist für mich jetzt auch kein absoluter Top-Track. Dann haben wir Track Nummer 10, ist dann I Can't Feel It. Ist ein Song, der auch sehr lang braucht, bis er ins Rollen kommt. Also da ist der Aufbau sehr langsam, ja. Und das Highlight ist dann im Mittelteil der Part mit den vielen Gated Sounds. Also sind so diese abgehackten Gated Sounds. Der Teil gefällt mir sehr, sehr gut. Was auch interessant ist, die Vocals in dem Track stammen von Paul van Dyk persönlich. Und falls ihr es noch nicht fühlen könnt, habe ich hier natürlich extra für euch eine Hörprobe. Ja, den Abschluss des Albums bildet dann der Track Words. Das ist dann mittlerweile schon Track Nummer 11. Ist ein sehr, sehr schneller Track, also hat nochmal über 10 BPM mehr wie die anderen Tracks oder wie viele andere Tracks, hat 150 BPM. Ja, also ist wahnsinnig treibend, auch relativ düster gehalten, hat auch wieder einen sehr langen Aufbau, der aber dann unter anderem durch die Flächen relativ spannend gehalten wird. Die Vocals stammen hier von einem gewissen Roland A.T. Undrit, wer auch immer das sein soll. Ich habe da nichts weiter gefunden online. Falls das jemand weiß, einfach mal in die Kommentare schreiben. Ich bin ja immer an Credits sehr, sehr interessiert. Ja, das war jetzt das Song by Song Review und jetzt kommen wir zu einem Fazit und der Wertung. Es ist für mich persönlich ein sehr konsistentes und atmosphärisch entspanntes Trance-Album. Also ist nochmal deutlich entspannter und auch konsistenter wie das Debütalbum. Also hat nochmal eine Schippe draufgelegt gegenüber 45 RPM und kommt auch diesmal ohne es gab ja bei 45 RPM noch ein paar Tracks, die waren, ich will mal sagen, weniger tiefgründig, mit einem sehr danzigen Club-Charakter gab es ein paar Tracks, ne? Pump This Party nur mal als Beispiel genannt. Das hat man hier halt nicht. Also hier ist das alles sehr durchgängig, sehr atmosphärisch, entspanntes Trance-Album. Mir persönlich sind ein paar Tracks leider vom Aufbau her etwas zu monoton geraten. Also auch der Aufbau teilweise etwas langatmig und auch teilweise sehr lang geraten. Die Tracks mit 8 bis 10 Minuten. Das ist für mich halt, finde ich, ein bisschen zu ausufernd von der Tracklänge her. Und was man auch sagen muss, es kommt kein einziger Track an Forbidden Fruit ran. Also man hat, Forbidden Fruit steht ganz oben von der Qualität her und ansonsten für mich kommt kein Track an die Qualität von dem Track ran. Das ist für mich halt auch noch ein Nachteil. Ist aber trotzdem ein wirklich gutes Album. Wenn ich von der rein mathematischen Durchschnittsnote ausgehe, dann lande ich am Ende in meiner persönlichen Wertung, lande ich dann bei, wir wissen ja, das Album heißt Seven Ways, ne? Seven Ways, also ich lande bei 7,4 von 10. Und das ist wirklich eine gute Wertung, weil, wie gesagt, das ist der mathematische Durchschnittswert. Ja, das heißt, da ist schon klar, es werden sehr, sehr wenige Alben bei mir wahrscheinlich die 10 von 10 erhalten. Und wie die Wertung generell genau zustande kommt und ich die Tracks einzeln bewerte, seht ihr auch unten in der Videobeschreibung. Da habe ich das nochmal Track für Track, steht da genau, was ich da für eine Wertung gebe. Aber ja, das war natürlich wie immer nur meine Sicht auf Paul van Dyks zweites Album. Wie hört ihr das Album? Schreibt mir eure Meinung einfach mal zum Album gerne unten in die Kommentare. Das war's für heute. Ich bin Phil von Euso Music. Danke fürs Zusehen und
bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao.